Wir brauchen Goal, wir brauchen Goal, wir brauchen Goal! Nein! Ich denke, das ist es. Aber vielleicht das mit so einem Drecksgoal? Nein, leider auch nicht. Guten Morgen und willkommen zu Spiel Nummer 2 vom grossen Finale von unserer SCB-Saison. Im Spiel Nummer 1 hat der Inti Pestoni gezeigt, was er drauf hat. Er hat vier Kisten geschossen, leider haben die nicht zum Sieg gelangt. Somit sind wir im Match Nummer 2 natürlich schon ein bisschen unter Druck, denn den Match jetzt auch noch verlieren, das wäre verheerend. Der SCB sowie auch ich brauchen jetzt deine Unterstützung, deinen Support. Also zeig mir doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Und solltest du einer von den Personen sein, die meinen Channel noch nicht abonniert hat, dann hau noch mehr Support raus und abonniere meinen Channel da kostenlos. Ich könnte und würde sehr gerne noch viel länger labern, aber was ich noch mehr will, das ist jetzt endlich wieder ein Match bestreiten und somit starten wir rein in Match Nummer 2. Los geht's! Wir sind am Bulli-Kreis. Match Nummer 2 kann beginnen. Hey, und das ist nicht zum Glauben. Hey, die Steuerung, das mache ich ja nicht extra. Das ist immer bei dieser Steuerung, dass da der Wang so absolut nervös ist. Wir dürfen aber nicht nervös sein. Wir müssen jetzt auch ganz klar spielen und nicht so wie da gerade. Im Match Nummer 1 haben wir ja 6 Goal kassiert. Das ist einfach zu viel gewesen. Darum ist jetzt in dem Match Nummer 2 der Merz Lickens im Kasten und er kassiert direkt das Goal. Das gibt's doch nicht. Ich denke, mit Merz Lickens werden wir nicht so schnell im Rückstand sein, aber wir sind jetzt bereits wieder mit 0:1 im Rückstand. Scheiße! Wir lassen es aber nicht unterkriegen. Wir werden jetzt Goal schiessen. Wir werden den Match für uns entscheiden. Und aus dem Grund gewinnen wir jetzt das Bulli und machen das Goal. Nein, wird blockiert. Ja, Achtung, kein 2:0 kassieren. Kein 2:0 kassieren. Dankeschön, Merz Lickens. So kommen die Jungs mit dem Führung kommen. Jawohl. Sehr schön, wir sind gegen schon ein Drittel drin. Chiba läuft, aber schau mal, wie viele Leute das die haben. Aber der Schuss war trotzdem sehr gefährlich gewesen. So, jetzt einen schönen Aufbau von hinten, beziehungsweise einfach mal ins gegnerische Drittel reinkommen. Da hinten ist ein Mitspieler. Da, zack, pam. Und jetzt rein. Nein, in der Fanghändchen, Mann, ey. Ja, konzentriert und wir haben das Goal geschossen in der letzten Spielminute vom ersten Drittel. Ist der Ausgleich da? Timo Meier, yes! Zweites Drittel, schon ziemlich viel ist gespielt, aber es passiert nichts Gefährliches. Das ist wirklich jetzt etwas vom Gefährlichsten überhaupt gewesen. Komm, holen wir uns die Scheibe da. Das ist gar nicht gut, das ist gar nicht gut. Oh, schön dazwischen. Nein, eine Strafe gegen uns. Nein, nein, nein. Sehr viel Zeit im Unterzahlspiel ist schon vorbei. Und jetzt greifen wir sogar noch an in dem Unterzahlspiel. Komm, komm. Nein, was mache ich? Oh, oh. Oh, was für ein Save von Merz Lickens. So, letzte Spielminute im zweiten Drittel bereits am Laufen. Losen mit der Scheibe. Und wir haben sie jetzt. Komm. Nochmal wieder in den letzten Spielminuten um ein Drittel ein Goal machen. Kommen, kommen, nein, schade, so schlecht, nein, Mann. So, letztes Drittel und jetzt gerade angreifen und gerade das Goal machen. Nein, immer auf der Goalie, wieso schiessen immer auf der Goalie? Wir brauchen Goal, wir brauchen Goal, wir brauchen Goal. Nein, ich denke, das ist es. Aber vielleicht das, mit so einem Drecksgoal? Nein, leider auch nicht. Oh, schade drüber geschossen. Hey. Also aus meiner Sicht hätten wir den Match verdient zum Gewinnen, aber wenn man kein Goal schießt, dann wird man halt irgendwann eins kassieren. Und ich hoffe nicht, dass es das jetzt der Fall wird sein. Oh, er verzieht. Nein, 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 nein. Oh, schön Goalie. Gerade weiter spielen. Okay, dann gehen wir einfach durch, wenn der Pass nicht möglich ist. Und jetzt der Schuss. Aber die Schüsse von mir sind einfach so schwach momentan. Die letzte Spielminute, wir müssen das Goal machen, wir brauchen das Goal, hey, kommt. Abdrehen, jawohl. Und jetzt, nein, hey, wieso nimmt der Chiba nicht? Das wäre da ja die Chance gewesen, ey. So, jetzt durch die Mitte, jawohl, nochmal passen, yes. Und jetzt ein Querpass und jetzt das Goal, jawohl, jawohl, jawohl. Da ist es, da ist das wichtige 2:1, yes. Hey, der Match, der muss jetzt unser Match sein. Wir müssen gewinnen, wir dürfen jetzt nicht noch ein blödes Goal kassieren. Timo Meier mit seiner zweiten Kiste, yes. Die letzten paar Sekunden sind am Laufen. Wir haben die Scheibe. Und ich mache nochmal einen Schuss. Leider kein Goal, aber scheiß drauf. Wir haben den Match für uns entschieden. Wir haben den Match für uns entschieden, denn da ist die Sirene. Yes, wir gewinnen Match Nummer 2 mit 2:1, beide Goal vom Timo Meier. Und das zweite Goal kurz vor Ende von dem Match. Meine Güte, sind das wieder Szenen in dem Match. Meine Nerven sind wieder absolut blank und ich bin froh, dass wir auch da wieder nur ein Match hatten. Denn ein zweiter Match würde irgendwie auch wieder die Energie, die Spannung, das ganze geile Feeling von dem Match aus einem gewissen Grund irgendwie zerstören. Und das haben wir dank nur einem Match pro Video einfach nicht da. Was wir jedoch haben, das ist der Ausgleich in der Serie 1:1. Es ist wieder alles offen. Beide Teams haben jeweils ihr Heimmatch für sich können entscheiden. Hey, auch nach dem Match, wie nach dem ersten Match, habe ich einfach wieder eine kurze Pause machen, um mich einigermaßen zu beruhigen. Ich hoffe, du hast dich auch ein bisschen beruhigen. Wenn nicht, dann hast du jetzt die Zeit dafür. Denn wir sind am Ende von dem Video angekommen. Ich danke dir fürs Zuschauen. Ich hoffe wirklich, es hat dir gefallen. Wenn das der Fall ist, dann zeig mir doch das Ganze noch mit einem Daumen nach oben zu dem Video. Würdest mir richtig supporten, auch mit kommentieren. Das wäre richtig geil für den Algorithmus, für den Support. Jetzt jedoch bin ich draußen. Danke dir nochmal fürs Zuschauen und wünsche dir somit einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!